Hallo Thore und Schultzi, das kriegt ihr alles zurück. Und los geht's. Also hoffentlich sind da mindestens 1.000 Euro drin. Oh, wegen empfehle ich. So selig hatte ich noch gar nicht. Was steht da drauf? Geld gibt's beim nächsten Pizza und Bier. Die sind ja so blöd. Oh. Alles umsonst. Meinst du? Ja. Da müssen wir ja Den Klotz könnt ihr am Morgen abholen.